Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Ja Leute, diesmal zu der Pressekonferenz von der Vorstellung von Konrad Laimer und Rafael Guerreiro vom Tegernsee. Also, nicht lang schnacken geht, irgendwas mit 42 Minuten. Ich muss mal gucken, je nachdem, wie lang ich hier reacte, wie viel ich dazu zu meckern habe, splitte ich das auf 2 Videos. Veröffentliche sie dann aber beide gleichzeitig, aber irgendwie so über eine Stunde Videos, ja, ist jetzt nicht so geil auf YouTube, ne? Von daher würde ich sagen, gehen wir mal rein. Kann ich direkt schön loslegen, also was dieses Grün nieder soll. Ich sage am besten nichts weiter, oder? Ja, hallo, herzlich willkommen Hello. im Trainingslager am schönen Tegernsee. Der FC Bayern freut sich sehr, heute seine 2 Neuverpflichtungen, Konrad Laimer und Rafael Guerreiro, vorzustellen an der Seite vom Vorstandsvorsitzenden Jan-Christian Dresen, der sich kurzerhand Zeit nehmen konnte und gerne dabei sein will. Da freuen wir uns, dass Sie auch dabei sind. Wunderbar. Servus und Hallo zusammen. Konrad, Hallo, Servus. Servus als gebürtiger Salzburger, das geht ja leicht von den Lippen, oder? Und die Eingewöhnung in München, auch bislang kein Problem gewesen? Ja, das ist auf jeden Fall. Ich kann ein bisschen mehr wieder in meiner Mundart reden, seit ich in München bin. Das fällt mir dann auch ein bisschen Das Spaß, ne? Ach, ich liebe einfach den Akzent, Alter. Super sympathisch. leichter. Und na, es passt alles super. Die Eingewöhnung läuft super. Das Training ist hart und passt gut, wie es im Trainingslager sein soll. Und ja, es macht Spaß. Hart und gut, das wird den Trainer sicherlich freuen. Rafael, schön, dass du hier bist. Wunderbar. Du kennst den FC Bayern aus diversen Spielen, aber gegen den FC Bayern. Jetzt hast du die Perspektive gewechselt. Wie ist das für dich? Rafael wird auch in seiner Muttersprache Französisch antworten, also bitte die Headsets, die Mikrofone nutzen und dann verstehen wir dich. Ja, es stimmt, das ist eigenartig, jetzt auf der anderen Seite von Dortmund zu stehen. Ich habe natürlich oft gegen Bayern gespielt, selten gewonnen, ich glaube nur 2-mal, aber ich bin... Muss ich aber ganz ehrlich sagen, ist schon Armutszeugnis. Ich weiß nicht, wie viele Jahre er in Dortmund war, aber ich glaube mindestens 4 oder was. I don't know, müsste ich nachgucken, dass er kein Deutsch sprechen kann oder keinen Bock hat oder... Weiß ich nicht, also. Wenn ich daran zurückdenke, ja, mir fällt gerade keiner ein, von den ganzen Stars, die schon mal bei uns waren, die nicht irgendwie versucht haben, Deutsch zu sprechen. Also. Ich meine, klar, ist jetzt nicht so der Faktor oder sowas. Jetzt nicht der Faktor oder so in der heutigen Zeit, da müssen wir uns alle nichts vormachen. Englisch oder bei uns ist ja auch Französisch. Gang und gäbe, aber ja, zeigt schon irgendwie einen Stellenwert, finde ich, für das Land, in dem man lebt, irgendwie, weiß ich nicht. Schon sehr, sehr komisch. Ja, habe ich aber auch schon in den Kommentaren gesagt gehabt, ne? Schon wild. Weiß ich nicht, worauf die Dortmunder da Wert legen, also. I don't know, ey. Sehr glücklich hier zu sein und die Farben des FC Bayern zu tragen. Inwiefern bereichern die beiden den FC Bayern schon richtig groß von Beginn an? Ja, lieben Dank, Dieter. Auch erstmal von mir ein herzliches Willkommen und vor allen Dingen auch danke, dass Sie den Weg hier an den Tegernsee gefunden haben. Ja, na klar. Erstmal danke, dass Sie den Weg gefunden haben. Ist auch schwer zu finden, der Tegernsee. Ne? Wir haben uns entschlossen, das heute hier zu machen und nicht schon in der letzten Woche, weil es einfach auch für Rafael und Konrad einfacher ist und wir das deswegen besser in den Zeitplan integrieren konnten. Ja, wie bereichern die beiden uns? Ich glaube, es sind 2 absolute Wunschspieler und vor allen Dingen, wer sich anschaut, wie lange die beiden für ihre jeweiligen Clubs gespielt haben. Konrad 6 Jahre in Leipzig, Rafa 7 Jahre in 7 Jahre in Dortmund und kann kein Deutsch sprechen, Alter. Das ist schon traurig. Dortmund. Das entspricht genau dem, von dem werden wir sprechen, wenn wir Oder nicht sprechen will, wie auch immer. Das ist schon traurig. sagen, Identifikation mit dem Club, alles geben für den Verein. Und mit den beiden haben wir sicherlich 2 Spieler, die genau in das Schema auch von Thomas Tuchel passen. Einmal mit Konrad oder ich weiß gar nicht, oder Conny, ich weiß nicht. Konrad, Conny, was du lieber möchtest. Conny ist völlig in Ordnung. Super, danke schön, das macht es mir leichter.
Was ist denn an Konrad so schwer auszusprechen? Jan. Chrissy. Wir sagen ja auch nicht Chrissy. Conny. Chrissy. Jan, Chrissy. Hä? Was los? Glaube ich, Conny als jemand, der laufstark Ach, herrlich. sich total einsetzt, sehr engagiert ist, lange und viele Wege läuft. Und Raphael halt mit einer unglaublichen Effizienz, letzte Saison einer der besten Vorlagengeber in Europa nach Griezmann, Messi und De Bruyne mit 12 Assists. Also genau das, was wir brauchen, was wir wollen und insbesondere, und das liegt mir wirklich am Herzen, das zu betonen, das, was wir uns wünschen, sich für den Club einzusetzen und sich mit dem zu identifizieren. Naja, das werden wir erstmal noch sehen, wa? Wir wollen ja jetzt hier nicht mal den Abend vor dem Tag loben. Also. Vielen Dank, das klingt schon mal alles toll, aber jetzt... Ich meine, ihr habt da jetzt nicht so die Zweifel, zumindest nicht bei Conny, ja, aber I don't know. Jetzt geht's dann weiter mit euch natürlich. Die ersten Fragen, Handzeichen schon gegeben. Hier Tobias Altscheffel bitte vorne, ja, für die Sportbild. Ich hätte tatsächlich an jeden der Beteiligten eine Frage. Ich fange bei Conny mal an. Uli Hoeneß hat die Sechser-Debatte beim FC Bayern quasi beendet am Samstag, weil er gesagt hat, wir haben jetzt den Conny Leimer, wir brauchen keinen anderen. Es geht jetzt natürlich viel darum, wo du dich siehst. Kannst du den Sechser, kannst du den nicht? Daher die Frage an dich, ist die Sechser-Debatte mit dir beendet? Ja, da kann ich direkt mal was sagen, bevor er antwortet. Natürlich kann er einen Sechser spielen. Denke ich, wird er jetzt wohl auch gleich sagen. Aber ich finde schon, dass man ihn dann auf jeden Fall seiner Stärken ein bisschen beraubt. Weil er ist ja auf der Achterposition der den Ball erobert, der presst, der weiß, wann er wie, wohin. Finde ich schon, dass er auf der Sechserposition ein bisschen verschenkt wäre. Aber das werden wir dann sehen. Ja, wie in Tuchel die Sechserposition auch nächste Saison interpretieren will bei uns, ob es dann eher 2 Achter werden oder was, ich bin sehr gespannt. Aber ja, so die große Stärke vom Leimer ist halt, ja, das Pressen, das Anlaufen, das Pushen, und er ist auch torgefährlich nach vorne hin, und wenn er dann irgendwie ausgebremst wird oder der Sechser ist und hinten bleiben muss. Ja, ich bin gespannt. Aber es kann natürlich passen, ne? Vielleicht kann er trotzdem, ich meine, in der Bundesliga gegen einen oder anderen Gegner wird es vielleicht auch reichen, wenn die Sechserposition nicht so besetzt ist, aber wir haben ja gesehen in der Rückrunde, ja, wie es aussieht, wenn die Sechserposition nicht oder extrem schlecht besetzt ist, wie sie mit dem Kimmich war. Das muss man mal ganz knallhart so sagen, wa? Die Frage an Rafa wäre ganz einfach, warum Nein zu Dortmund, warum Ja zum FC Bayern? Und an Sie, Herr Dresen, glauben Sie denn, dass der Uli Hoeneß mit seinen Worten am Samstag die Chance auf einen Transfer von Harry Kane vergrößert oder verkleinert hat? Warum habe ich mir gedacht, dass so eine Frage kommt? Keine Ahnung. Conny, fängst du an? Starte ich. Ja, grundsätzlich, glaube ich, kann ich gefühlt einige Positionen spielen, und ich kann sowohl die 6 als auch die 8 spielen. Also ich glaube, ich habe schon einige Spiele gehabt, wo ich der defensivere Part war. Ich hatte einige Spiele, wo ich der offensivere Part war. Ich fühle mich im Mittelfeld generell wohl, und ich glaube, schlussendlich ist einfach so, da wo mir der Trainer aufstellt, da gebe ich das, was ich kann. Und ich bin so einer, der was nur immer Vollgas kennt, sage ich jetzt mal, sondern nichts dazwischen und nichts irgendwie weniger oder sonst. An den Worten hat er ja schon öfters gesagt, an den Worten wird ja auf jeden Fall gemessen werden, wa? Da müssen wir uns jetzt wohl auch nichts vormachen. Ich erwarte auch immer hier nur Vollgas vom Conny. Irgendwo, und ja, ich freue mich einfach, dass ich hier bin, dass es jetzt losgeht und dass ich da einfach alle mal ein bisschen näher kennenlerne, und ja, bis jetzt macht es Spaß. Alors c'est à mon tour, je vais être honnête avec vous, j'ai toujours voulu continuer avec le BVB, mais malheureusement, voilà, la direction a pris Dortmund weitermachen, aber der Vorstand hat sich dort anders entschieden, und nach der Saison musste ich mir einfach die richtigen Fragen stellen, einen guten Club finden mit der Qualität, die mir auch entspricht, ein Club, der den Ball gerne hat, der gerne das Spiel bestimmt, und als... Naja, es war wohl eine Geldfrage, wenn ich dazu höre. So, der Vorstand hat sich dagegen entschieden. Ja. Wie es so oft ist im Fußball. Aber wie gesagt, wenn man nach 7 Jahren in Dortmund auch immer noch kein Deutsch sprechen kann, dann weiß ich auch nicht, ob man sich da so wahnsinnig wahr verliebt hat. Weiß ich nicht. Als Bayern dann bei mir angeklopft hat, habe ich natürlich alles gegeben, um hierher zu kommen, denn es ist ein großer Club und ich möchte gerne hier sein. Weiter geht's dann hier in der zweiten Reihe. Torben Hoffmann für Sky, bitte.
Oh, Entschuldigung, das war die, da war ich ein bisschen fix. Okay, natürlich. Macht nichts. Ja, generell, ich glaube, wir tun gut daran, aktuell in den Themen, Die Goschen zu halten. wo wir unterwegs sind, über die aktuell bekannten Dinge hinaus uns nicht weiter zu äußern. Es ist bekannt, dass wir an Harry Kane ein großes Interesse haben. Uli Hoeneß hat ja da auch einiges dazu gesagt und es ist auch alles richtig. Ja, es war aber auch nicht förderlich, was der Uli da gesagt hat. Da ist er mal wieder schön weit übers Ziel hinausgeschossen. Beziehungsweise, ja, die Aussagen kann man so natürlich schon nehmen. Nur man muss halt wissen, dass Tottenham dasselbe vor 2 Jahren, wo es mit Man City so war, dasselbe Ding durchgezogen hat. Und dann halt darauf gehofft hat, dass Harry Kane den Vertrag dann wieder verlängert, was er dann auch getan hat. Von daher solche Aussagen zu treffen, wie der Uli sie getroffen hat, er hat gesagt, ja, Tottenham ist jetzt dann er ist dann unter Druck, weil wenn Harry Kane dabei bleibt und sagt, so, er wird dann nächstes Jahr zu uns wechseln, ablösefrei, ist Tottenham halt darauf angewiesen, die 80, 90 Millionen zu nehmen, die wir ihnen dafür bieten würden. Kann man denken so? Ja, na klar. Ist vielleicht auch ein Fünkchen Wahrheit dran. Aber ich denke, man muss gerade den Levi, oder Levy, was weiß ich, wie man den ausspricht, der ja weiter bekannt ist für seine Verhandlungen, muss man mit solchen Aussagen nicht triezen, Alter. Das war absolut kontraproduktiv. Da muss man sich da nicht wundern, wenn man ihn unbedingt dieses Jahr haben will, dass man dann am Ende des Tages 10, 15 Millionen mehr zahlen muss. Wa? Also hätte der Uli einfach mal die Goschen halten sollen, muss man mal klipp und klar so sagen. Richtig. Und ich glaube, zu diesem Zeitpunkt halten wir es am besten mit dem Trainer, was er gesagt hat. Das Gras wächst nicht schneller, auch wenn man daran zieht. Und deswegen würde ich es an dieser Stelle damit auch bewenden lassen. Dann jetzt Torben Hoffmann. Ja, ist auf jeden Fall der smarte. Ja, auch an beide Spieler. Flexibilität ist ja Fluch und Segen zugleich. Rafa, du kannst auch mehrere Positionen spielen, hinten links in der Kette, Sechser, Achter. Wie war denn in den Gesprächen? Wo sieht Thomas Tuchel dich persönlich? Conny, bei dir genau das? Das ist aber auch eine Sache, die mich auch wahnsinnig interessiert, wo er gesehen wird. Conny, da müssen wir uns nichts vormachen. Als rechter Verteidiger kann er spielen, wird er mit Sicherheit nicht gesehen und so müssen wir uns nicht um Walker bemühen. Ja. Ist nur Sechser und Achter, aber da Kimmich ja wieder so bla, Sülz unbedingt die 8 spielen soll, wird dann wahrscheinlich nur die 6er-Position übrig bleiben. Wobei, wer weiß, vielleicht kommt ja noch irgendein großer Club um die Ecke und sagt, komm hier, habt da 60 Mille für den Josua. Und dann haben wir das Problem vielleicht nicht mehr. Und dann kann der Conny auf 8 spielen. Mal abwarten. Selbe, also gibt's ja klar die Aussage, ich spiele da, wo der Trainer mich aufstellt, aber in den Gesprächen, was hat er denn gesagt, wo er speziell auch mit dir plant? Und Herr Dresen, auch eine Frage an Sie. Dass Kim zu den Bayern kommt, ist ja auch mehr oder minder schon durch. Wann können wir da mit einer Pressemitteilung rechnen? Und wie sieht's aus mit Walker? Mit Pep Guardiola ja auch ein altbekannter, also in Sachen Ablöse, Modalitäten sollte das ja da vielleicht nicht ganz so schwierig werden. Das waren nicht wie viele Fragen? Nur 3. Wir versuchen es. Ouais, c'est vrai que je peux jouer à beaucoup de positions. Ja, es stimmt, ich kann einige Positionen spielen. Klar, meine Lieblingsposition ist hinten links, aber dann kommt es natürlich drauf an, wie wir spielen. Wenn wir den Ball haben, dann bin ich gerne dabei, auch das Spiel zu kreieren, den Ball im Besitz zu halten und den Gegner zu destabilisieren. Also ich habe viele Positionen, der Trainer hat einige Auswahl mit mir und letzten Endes ist es mir egal, wo ich spiele, ich respektiere. Könnt ihr doch bestimmt auch gut linkes Mittelfeld spielen. Einfach mal so ein bisschen den Knabris, Sanes und Manis, wenn sie dann noch da sind, mal ein bisschen Feuer unterm Arsch zu machen. Die Wahl des Trainers und er sieht mich eher in der Mitte oder hinten links. Okay. Ich habe jetzt nicht alles verstanden, aber ich sag mal so, im Großen und Ganzen. Ja, Armutszeugnis nach 7 Jahren Dortmund, Alter, dass du der Mitspieler nicht verstehst, ey. Leck mein Arsch. Ich fühle mich im Mittelfeld wohl und ich bin auch ein Mittelfeldspieler. Das ist eigentlich dann schon ganz knapp beantwortet. Natürlich ist dann manchmal auch mal schön oder okay, wenn man mal eine andere Position spielen kann. Aber grundsätzlich bin ich Mittelfeldspieler, ob es dann eine 6 ist, ob es eine 8 ist. Ich glaube, das macht nicht mehr den ganz großen Unterschied meiner Meinung.
da muss man sich einmal nur ein bisschen einstellen, was will oder was verlangt der Trainer jetzt so ungefähr in dem und dem Spiel. Und ja, egal wo da im Mittelfeld, da fühle ich mich wohl und das reicht dann auch. Ich freue mich auf den Conny. Ich sag's euch, wie es ist. Ich bin gespannt. Ich denke, er kann richtig einschlagen bei uns. Das Spannende in dieser Zeit ist ja immer, dass man jeden Tag was Neues lesen kann. Und am meisten können sie alle schreiben, wenn wir nicht zu viel erzählen. Und deswegen gilt für Min-Jae das, was sie schon geschrieben haben, dass das ein spannender Spieler ist und dass wir daran interessiert sind. Und natürlich wünschen wir uns, dass er zu uns kommt, aber es ist noch nicht so weit, das zu verkünden. Und ich gehe davon aus, dass das in diesen nächsten Tagen der Fall sein wird. Zu Kyle Walker muss ich sagen, das ist ein Spieler eines anderen Clubs. Hier würde ich so halten wie der Trainer, dass wir uns zu Spielern anderer Clubs dann äußern, wenn es soweit ist. Wenn es soweit ist. Wenn es soweit ist. Ja, die Mimik hat ja schon einiges verraten. Also ich denke mal, das wird die nächsten Tage auch safe werden. Manchmal hilft Geduld und es macht die Sachen dann für sie spannend und für uns manchmal anstrengend, weil wir natürlich auch ungeduldig sind. Aber zu diesem Zeitpunkt ist schwierig, was dazu zu sagen. Weiter geht's in der ersten Reihe. Christian Kunz für die dpa. Eine Frage an beide Spieler. Wie erleben Sie Thomas Tuchel bisher? Gut, waren noch nicht viele Trainingseinheiten. Und eine Frage an Herrn Dresen. Sie kennen die... Wow, er stellt seine Frage, um sie dann gleich zu revidieren. Ja, eigentlich könnt ihr noch gar nicht viel sagen, weil ihr gar nicht viele Trainingseinheiten hattet. Dann schenkt ihr doch die Frage einfach. Vorstandsarbeit schon sehr lange. Wie haben Sie die letzten Wochen in der vordersten Front erlebt? Gleiche Muster. Ja, wie gesagt, es waren noch nicht wirklich so viele Trainingseinheiten. Ja, wir hatten 5 Trainingseinheiten, aber grundsätzlich natürlich nur gute Sachen. Also es ist auf jeden Fall, wie vorher schon gesagt, sehr intensives Training. Man weiß schon ungefähr, wo man hin will, was hier die Ansprüche sind und das ist einfach schön. Und ja, wie es dann jetzt weitergeht, werden wir die nächsten Wochen, nächsten Tage sehen. Aber auf jeden Fall ist das ein sehr guter Start ins Trainingslager mit den ganzen Bedingungen, was wir hier haben. Und ja, ich freue mich einfach auf die nächste Zeit. Alors personnellement, je le connais déjà depuis ma Ja, première saison. persönlich kenne ich ihn schon seit meiner Zeit aus Dortmund. Er hat sich natürlich auch weiterentwickelt, hatte jetzt schon einige große Spieler, große Teams unter seiner Ägide. Auf jeden Fall ist das Training sehr intensiv und er weiß, die Spieler zu motivieren. Er erklärt uns immer sehr gut, was wir zu tun haben. Das ist Und auch zusammen zu pfeifen, wie ich gelesen habe. wichtig für uns als Spieler, damit wir wissen, warum wir welche Übungen auf dem Platz machen. Sie haben recht, ich mache das jetzt schon einige Jahre. Und in dieser neuen Rolle allerdings, und das hat mir heute jemand gesagt, heute Vormittag, das war mir gar nicht so bewusst, weil das kam mir nicht so lange schon vor, exakt 50 Tage. Ich würde es mir jetzt vielleicht leicht machen, wenn ich sage, lassen Sie uns mal nach 100 Tagen Fazit ziehen. Aber es fühlt sich, und das würde ich schon sagen wollen, gut an. Es fühlt sich gut an, es macht Spaß, es ist ein wirklich klasse Austausch. Thomas hat es am Samstag ja schon mal gesagt, auch in einer engeren Runde gemeinsam mit Thomas und Marco Neppe, aber auch in unserer Taskforce, wo wir regelmäßig zusammenkommen, man wirklich einen sehr vertrauensvollen, durchaus auch kontroversen, aber immer respektvollen Austausch hat. Und das fühlt sich gut an und es entspricht ein Stück weit dem, was ich versucht habe zu vermitteln, wenn ich vom Miteinander, Füreinander gesprochen habe. Es fühlt sich als Team an und was wir machen, ist Teamarbeit und dann ist jeder auf seinem Platz gefordert und so geht's mir momentan damit. Natürlich hat aktuell die Phase um das Kreieren einer neuen Mannschaft, mit der wir schlagkräftig sind in der neuen Saison, oberste Priorität. Deswegen ist auch ein ganz großer Fokus meiner aktuellen täglichen Arbeit auf diesem Bereich. Und das ist natürlich ungewohnt, weil das in der Vergangenheit natürlich anders war. Und da macht der Austausch echt Spaß und ich darf auch immer wieder Neues lernen dabei. Naja, ob das so gut ist, wenn man dann noch Neues lernt, weiß ich jetzt auch nicht. Dann auf der rechten Seite bitte Marc Gabel für RTL.
Ich habe eine Frage an beide Spieler, so ein bisschen anschließend an die Frage zu Thomas Tuchel. Trainiert hier hart, macht auch teilweise durchaus deutliche Ansagen an einige Mannschaftskollegen. Wie ist Ihr Eindruck, was den Konkurrenzkampf angeht? Ist der noch größer als in den alten Vereinen? Nee, der ist bei Bayern natürlich nicht so groß wie in Leipzig oder in Dortmund. Da ist Konkurrenzkampf gibt's bei uns nicht. Beim Conny gibt's 5 Spieler für 2 Positionen und beim Raphael hinten links hat er Davis. Also ist doch kein Konkurrenzkampf, oder? Und eine Frage an Herrn Dresen. Sie haben gerade gesagt, es sind spannende Zeiten und da ist es ganz gut, wenn man so ein bisschen geduldig ist. Bedeutet das, dass man möglicherweise auch jetzt dieses Mal in dieser Transferperiode tatsächlich möglicherweise bis zum Ende warten, verhandeln? Wie es heißt in dieser? War in der letzten Jahr so im Levi, Alter. So am letzten Tag oder was gefühlt? Ja, kalkulieren muss. Können wir vorstellen, dass es in Ihrem Interesse ist, das Ganze so schnell wie möglich zu klären, oder? Also dann fange ich mal an. Ja, der Konkurrenzkampf ist natürlich sehr groß hier. Hier sind viele Spieler mit unglaublicher Qualität und dementsprechend ist der Konkurrenzkampf natürlich auch viel größer und härter. Aber das bringt das Team natürlich... Nee, hätte ich jetzt nicht gedacht. Leute, hättet ihr das für die Möglichkeit, dass der Konkurrenzkampf bei uns größer ist? Bild, oder? Auch in die richtige Richtung, damit wir dann auf allen Bühnen in den großen Wettbewerben gute Leistung zeigen können. Denn sicherlich hat jeder mal einen schlechteren Moment und so hat dann auch jeder Spieler seine Chance, seine Leistung zeigen zu können. Ja, schlussendlich mal, ich glaube, Konkurrenzkampf ist einfach generell gut, weil so muss jeder einfach selber an seine maximale Leistung kommen und jeder pusht sich einfach gegenseitig jeden Tag im Training einfach diese zu erreichen, weil wir natürlich alle gewinnen wollen am Ende. Ich glaube, die ganze Mannschaft, der ganze Trainer, der ganze Staff, alle, die was hier beim FC Bayern sind. Und deswegen sind wir auch alle hier. Und jeder will am Ende einfach die bestmögliche Leistung am Platz lassen, dass wir am Ende auch den größtmöglichen Erfolg haben. Und ich glaube, dafür braucht man einfach Konkurrenz. Dafür braucht man das in jedem Training, in jedem Spiel, dass jeder einfach auf seine maximale Leistung abrufen kann und muss, damit er einfach am Platz steht. Und ich glaube, nur so kann man besser werden. Er ist von der Einstellung aber schon Trainersliebling, oder? Der Conny. Ja? Junge. Liegt ja genau in die Kerbe, wo die bei uns so groß klafft in die Wunde. Conny ist das Pflaster dafür. Geduld. Ich glaube, mit Conny und mit Rafa haben wir 2 Spieler ganz schnell zu uns bekommen, die... Naja, ganz schnell. Also Conny hat ja auch schon ein bisschen gezogen, ne? Rafa weiß ich nicht, das ging wohl relativ zügig über die Bühne, aber mit Conny, das hat sich ja damals so gezogen. Ne? Weil sie ablösefrei sind und waren, mit ihrem Commitment zu uns als Club erstmal ein starkes Zeichen gesetzt haben. Und dann fängt die Zeit an, die schwierig ist. Nämlich, wenn man sich ein Bild malen könnte, dann würde man es sich so malen, dass man zu Beginn der Saison am Anfang der ersten Trainingseinheit seine Mannschaft beieinander hat, dass man weiß, mit wem man in die neue Saison startet. Ja. Es ist für den Trainer sicherlich mit Abstand die leichteste Situation und auch für die ganzen Spieler, weil sie natürlich wissen dann, mit wem bin ich eigentlich nächste Saison zusammen und auf wen kann ich mich verlassen. Leider ist die Welt nicht schwarz und weiß, sondern meistens grau. Und auch wenn heute die Sonne scheint. Und wenn man sich zurückerinnert über die letzten 10 Jahre, dann haben wir sehr oft Transfers gehabt, die oft auch erst auf die letzte Sekunde oder in den letzten Tagen vonstatten gegangen sind. Ich darf daran erinnern, ich habe diesen Transfer schon mal zitiert in anderem Zusammenhang. Xabi Alonso damals, ein Transfer auf den letzten Drücker, wenn Sie so wollen. Hat damals auch keiner mit gerechnet, aber auch da hat er sich Geduld ausgezahlt. Und insofern, ich freue mich persönlich über jeden Spieler, den wir... Haut aber auch ins Mikro rein, oder? Chrissy, mal ein Stück weg vom Mund. Für uns gewinnen können, wenn es schnell geht. Aber am wichtigsten ist, dass die Spieler zu uns kommen, die wir für uns gewinnen wollen. Und wenn es dann länger dauert, dauert es länger. Am wichtigsten ist, dass sie Ende August bei uns sind. Dann wieder der erste Reihe. Manuel Bunke für die TZ. Vielleicht mal eine Einzelfrage, oder? An eine nur? Doppelfrage? Doppel, wäre okay. Eine Frage an Conny erst. Conny, wie war es für dich eigentlich, als klar wurde, Hasan Salihamidzic ist weg, Julian Nagelsmann ist weg, waren ja auch Leute, die deinen Transfer mit vorangetrieben haben. Macht man sich da Gedanken, lässt es einen kalt? Kannst du da ein bisschen deine Gedankenwelt mitnehmen?
Und eine Frage an Herrn Dresen. Herr Dresen, bei Ihrer ersten Pressekonferenz wurden Sie nach Marco Neppe gefragt und meinten, lassen Sie mich erstmal einarbeiten, wie es mit ihm weitergeht. Er galt ja immer als die rechte Hand von Hasan Salihamidzic. Ist er jetzt so ein bisschen Ihre rechte Hand auch im sportlichen Bereich? Sie sind ja viel miteinander unterwegs, tauschen sich aus. Können Sie seine Rolle mal so ein bisschen beschreiben? Und der Sportdirektor wird ja immer noch gesucht. Kann er sich die Meriten verdienen, diesen Posten vielleicht zu erklimmen? Nein. Fange ich an. Ja, schlussendlich habe ich mich für den FC Bayern entschieden und ich bin jetzt schon ein paar Jahre dabei im Fußballgeschäft und manchmal werden Positionen verändert, vor allem, sage ich jetzt mal, auch auf der Trainerposition und ich bin da komplett entspannt, wie vorher schon auch gesagt, wir haben hier einen Weltklasse-Trainer, der was schon überall gezeigt hat, wie gut er ist und ich einfach froh bin, hier einfach meine nächsten Schritte zu machen in der Karriere und ja, ich glaube, sowas gibt es im Fußball. Ich bin da komplett entspannt. Ich konzentriere mich auf das, was einfach wichtig ist, dass ich das Maximale einfach bei mir raushole, dass ich die bestmögliche Leistung am Platz zeige und drumherum das alles mache. Und beim Rest bin ich komplett entspannt. Wie Sie schon sagen, wir reisen zusammen und wir sprechen zusammen. Marco Neppe und ich sind momentan in einer Geschwindigkeit zusammengekommen, wo ich für mich persönlich das Fazit ziehe, das hätte ich so in dieser Geschwindigkeit nicht gedacht, habe ihn aber vorher immer schon geschätzt, ob seiner inhaltlich orientierten Art. Marco Neppe ist ein Kollege, der ist durch und durch Fußball. Wenn Sie mit dem sprechen über Fußball, dann hat er auf alles eine Antwort und zu jedem Spieler, über den Sie sprechen, auch eine Antwort parat. Insofern ist das echt eine große Freude, mit ihm zusammenzuarbeiten. Und natürlich habe ich eine andere Rolle vielleicht als Hasan Salihamidzic hatte. Und deswegen ist er für mich jetzt, rechte Hand würde ich jetzt an diesem Punkt nicht sagen, aber für mich der Punkt, wo es mir viel einfacher fällt und auch ein Spaß ist an der Stelle, über die Mannschaft zu diskutieren und wie wir uns neu aufstellen. Über die Perspektiven von Marco möchte ich an dieser Stelle nicht sprechen, weil das ist, glaube ich, unangemessen, erstens in diesem Kreis. Das ist immer etwas, was wir uns im Club zunächst überlegen sollten. Aber mein Eindruck ist, dass es nicht nur mir großen Spaß macht, sondern auch ihm und dass wir noch das ein oder andere Gute zusammen hinbringen werden. Dann ist der Kicker an der Reihe, Georg Holzner in der dritten Reihe, ja. Ja, nur eine Frage an Rafael Guerreiro und zwar zum einen, welchen Einfluss und welche Rolle hat Thomas Tuchel für deinen Transfer gespielt, den du ja schon länger kennst und zum anderen auch womöglich Joao Cancelo, hast du dich mit dem vielleicht auch mal ausgetauscht, der hier das letzte halbe Jahr war und ihr euch vermutlich von der Nationalmannschaft her kennt? Ja, nach der Meisterschaft habe ich mit Thomas Tuchel telefoniert und ganz klar, mit ihm zu sprechen am Telefon, das hat dann den Unterschied gemacht, denn ich kenne ihn, ich weiß, was er verlangt, was er will. Er hat mir gezeigt, dass er mich wirklich im Team haben will, hat mir gezeigt, dass Bayern sich für mich interessiert. Das ist natürlich auch etwas unglaublich. Kommen wir noch nicht über dieses Lied da hinweg. I don't know, warum hätte das nicht einfach weiß sein können? Ich habe jetzt nichts gegen Lila, aber wirklich nicht. Unglaubliches. Es ist eine große Chance für mich, in so einen großen Club zu kommen und mit 29 Jahren nochmal dieses hohe Niveau kennenzulernen. Und klar habe ich auch mit Joao gesprochen, als ich bei der Nationalmannschaft war. Er hat nur Gutes gesagt über den Club, über die Stadt. Hat mir auch gesagt, dass ich so weitermachen soll. Aber ja, hat mir einfach Mut gemacht. Das Ganze hat mich ermutigt, einfach alles zu geben für dieses Trikot. Gut. 20 Minuten, halbe Stunde raus geworden. Von daher würde ich sagen, Leute, ich beende die Chose hier. Und ja, wir sehen uns im zweiten Teil, wenn ihr Bock habt. In diesem Sinne, rot-weiße Grüße gehen raus, bleibt gesund, haut rein, bis dann. Tschüssi.